Thinking about Israel, wondering what will be our future. I want to read good news on the newspapers. I want to talk Arabic and live in peace with her. I want to read my poems in Gaza, then I want to catch a Middle East train to Haifa. I will take some more clothes and books. I plan to catch the next train so I can party with my grandmother in Baghdad. Thinking about Israel, I want to have a Middle Eastern Union, MEU, like the European Union, EU. Is it hard to ask? I'm a dreamer, and you already know that the reality is made of dreams. I want to be free, like the air that stretches between Haifa and Beirut. I want to fly like the birds over Europe, Asia, and Africa. They don't have a passport. They don't have national identity. They know better than what we know. They see our conflicts and still immigrate every year from the start. Sadly enough, I just learned that their numbers are declining. Thinking about Israel, dreaming about normality, imagining another kind of poetry. Denke ich an Israel? Denke ich an Israel, dann frage ich mich, was ihre Zukunft sein wird. Ich will gute Nachrichten in ihren Zeitungen lesen. Ich will Arabisch sprechen und in Frieden leben mit ihr. Ich will meine Gedichte lesen in Gaza, den Nahostzug nehmen nach Haifa. Dort werde ich noch mehr Klamotten einpacken und Bücher. Ich will den nächsten Zug kriegen, dann feiern in Bagdad mit meiner Großmutter. Denke ich an Israel, will ich die Nahostunion, die NU. Wie die Europäische Union, verlange ich zu viel? Was lachst du, Israel? Ich bin ein Träumer und du weißt doch längst, dass die Wirklichkeit aus Träumen gemacht ist. Ich will frei sein wie die Luft, die sich von Haifa nach Beirut erstreckt. Ich will fliegen wie die Vögel über Europa, Asien und Afrika. Sie haben keine Pässe, keine nationale Zugehörigkeit. Sie kennen uns besser als wir sie. Sie sehen unsere Konflikte und wandern doch jedes Jahr aufs Neue. Leider, hörte ich gerade, werden sie dabei immer weniger. Denke ich an Israel, träume ich von Normalität, von einer anderen Art von Dichtung. Thank you.